Na siehst du, Gator, hab nur keine Angst. Du glaubst, ich hab Angst? Ich hab keine Angst vor dir. Du kannst mir drohen, so viel du willst. Du kannst den ganzen Tag diesen blöden Quatsch zitieren. Nimm mir meine Welt, nimm mir mein Leben, aber... Angst hab ich deswegen noch lange nicht. Ich hab keine Angst vor dir. Und die werde ich auch nicht haben. Ich schätze, deine Frau hat aber Angst, oder? Er gab sein Reich an eine Metze. Wenn du meine Frau anrührst, töte ich dich. Hast du mich verstanden? Hast du mir zugehört? Wenn du meine Frau anfasst, werde ich dich umbringen! Fass sie nicht an! Ich bring dich um! Hey!